Hallo ihr Lieben, heute Abend habe ich noch mal was von Wilhelm Busch für euch, und zwar Ermahnungen und Winke. O wie lieblich, o wie schicklich, sozusagen herzerquicklich ist es doch für eine Gegend, wenn zwei Leute, die vermögend, außerdem mit sich zufrieden, aber von Geschlecht verschieden, wenn nun diese, sag ich, ihre dazu nötigen Papiere sowie auch die Haushaltssachen endlich mal in Ordnung machen und in Ehren und bei Zeiten hin zum Standesamte schreiten. Wie es denen, welche lieben, vom Gesetze vorgeschrieben, dann ruft jeder freudiglich, Gott sei Dank, sie mögen sich. Dass es hierzu aber endlich kommen muss, ist selbstverständlich. Oder liebt man Fenderspiele? Sowas lässt den Weisen kühle. Oder schätzt man Tanz und Reigen? Von Symbolen lasst uns schweigen. Oder will man unter Rosen innig miteinander kosen? Dies hat freilich seinen Reiz, aber elterlicherseits stößt man leicht auf so gewisse unbequeme Hindernisse. Und man hat, um sie zu heben, als verlobt sich kundzutäten. Das ist allerdings was Schönes, dennoch mangelt dies und jenes. Traulich im Familienkreise sitzt man da und flüstert leise, drückt die Daumen, küsst und plaudert, Zähne schlägt, indes man zaudert, Mutter strickt und Vater gähnt, und ehe man was Böses wähnt, heißt es, gute Nacht bis morgen. Tief im Paletot verborgen, durch die schwarzen, nassen Gassen, die fast jeder Mensch verlassen, strebt man unmutsvoll nach Hause in die alte, kalte Klause, wühlt ins Bett sich tief und tiefer. Schnatterat, so macht der Kiefer, und so etwa gegen eine kriegt man endlich warme Beine. Kurz, Verstand sowie Empfindung dringt auf eheliche Verbindung. Dann wird's aber auch gemütlich, täglich, stündlich und minütlich. Darf man nun vereint zu zweien Arm in Arm spazieren gehen, ja, was irgend schön und lieblich, segensreich und landesüblich und ein gutes Herz ergetzt, prüft, erfährt und hat man jetzt. War eigentlich gar nicht mal so schlecht. So, was hatte ich denn noch für euch vorbereitet? Die Liebesglut. Auch von Wilhelm Busch. Sie liebt mich nicht. Nun brennt mein Herz ganz lichterloh vor Liebesschmerz. Vor Liebesschmerz ganz lichterloh, als wie gedörrtes Haferstroh. Und von dem Feuer steigt der Rauch mir unaufhaltsam in das Auge, dass ich vor Schmerz und vor Verdruss viel tausend Tränen weinen muss. Ah Gott, nicht lang ertrag ich's mehr, reicht mir doch Feuerkübel her, die füll ich bald mit Tränen an, dass ich das Feuer löschen kann. Seitdem du mich so stolz verschmäht, härmt mich ab von früh bis spät, so dass mein Herz bei Nacht und Tag als wie auf heißen Kohlen lag. Und war es dir nicht heiß genug, das Herz, das ich im Busen trug, so nimm es denn zu dieser Frist, wenn's dir gebacken lieber ist. Jetzt wünsche ich euch erstmal eine gute Nacht.